Hi, ich bin Manfred von Corsair und ich möchte euch gerne heute unsere neue Tastatur vorstellen mit den neuen Cherry MX Speed Switches. Als Basis haben wir genommen, die User werden es bestimmt kennen, die K70 von uns, hier in der RGB-Version. Diese Tastatur hat jetzt die neuen Switches von Cherry mit drin, die MX Speed, die einen Auslöseweg von 1,2 mm haben, anstatt 2 mm von den regulären Switches. Von der Bauform her sind wir beim K70 geblieben, beziehungsweise bei der K65. Aluminium Body mit den Multimedia-Tasten und natürlich in der Community das geliebte Röllchen für die Lautstärke. Und natürlich mit der RGB-Funktion in 16,8 Millionen Farben. Alles steuerbar über die Software. Verfügbar quasi heute, wenn das Video ausgestrahlt wird, am 21.04. Nicht nur verfügbar für die Presse, sondern auch verfügbar für die Allgemeinheit. Preis bei der K70 189,99 € UVP, die K65 und die K70 ohne RGB-Funktion, aber mit den MX Speed Switches wird dann bei 149,99 € liegen. Ja, so viel zum Thema neue Tastaturen. Ich wünsche viel Spaß damit.